Die Natur hat den Menschen eine Zunge, aber zwei Ohren gegeben, auf das wir doppelt so viel hören, wie sprechen können. In diesem Ausspruch eines antiken Philosophen steckt vielleicht ein Teil Mundständen, aber es ist auch ein Teil Wahrheit darin enthalten. Die Natur hat den Menschen eine Zunge, aber zwei Ohren gegeben, auf das wir doppelt so viel hören, wie sprechen können. In diesem Ausspruch eines antiken Philosophen steckt vielleicht ein Teil Wunschdenken, aber es ist auch ein Teil Wahrheit darin enthalten. Die Natur hat den Menschen eine Zunge, aber zwei Ohren gegeben, auf das wir doppelt so viel hören, wie sprechen können. In diesem Ausspruch eines antiken Philosophen steckt vielleicht ein Teil Wunschdenken, aber es ist auch ein Teil Wahrheit darin enthalten.